Trag mi net uf d'Eier. Es gibt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, du Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, du bist ein sehr guter Pilot. Interessant. Darf die Kleine hier sein? Tut mir leid. Ja, ist die Wahrheit. Muss. Ja, Das und wenn wir ein bisschen umstrukturieren, dann nicht. Nein. Leider nicht. Ja, gut, schade. Es ist deine Entscheidung, wie du mich gehen lässt. Aber, ja, Ja, Bro, was also, die Zukunft bringt, weiß ich nicht. Aber ich brauche eine also ich, wenn du mir das Wort drauf gibst, dass niemand irgendetwas von dir erfährt, dann bekommst du keinen Kopf in den Schuss, aber kein Kopf in den Schuss, ja moin. Bekommst keinen Schuss in den Kopf, aber Ich hab schon verstanden. Ja, keine Ahnung, schade. Ich gebe dir mein Wort. Willst du uns verlassen oder was? Ja, ich muss. Nein, warum? Ja, ich kann es nicht. Du kannst uns nicht verlassen, hermano. Doch, es tut mir leid. Ich muss es machen. Es geht um Familie. Wir Ihr sind seid doch deine Familie. Familie. Okay, Es geht um die, ja, ich verstehe. Blutsverwandten. Ich verstehe. Ja. Es tut mir leid. Aber du Ja, kommst Bro, wieder mir tut's auch zurück. leid, aber Ob und wann ich zurückkomme, keine Ahnung. Das kann gut sein, ja. Ja, Bro, ja, Das Ja, wissen ich- wir alle, Sade. Ich sehe hier zu viel Problematik, ja. Ich kann es nicht. Ja, aber Bro, du siehst Problematiken, Bro. Ich bin seit 2 Wochen am Probieren, meinen Arsch aufzureißen, um die Probleme da zu lösen, Bro. Checkst und du siehst Probleme und verpisst dich. Ja, tut mir leid, ich fühle mich dazu, ja, verpflichtet. Wirklich. Ja, Bro, schade. Ja, Ich habe die Nerven und die Kraft nicht mehr, hier beizusteuern. Alles klar. So schade, wie es ist, ja. Sade, schade, hermano. Richtig. Ja, Bro, was soll ich dir sagen, Mann? Ja, in dem Fall hat's mich gefreut, Alberto, Alter. Mich auch. Du weißt, du bist auch nachher, ist mir scheißegal, ob du bei den Mokros bist oder nicht, Bro. Du bist für mich immer ein Bruder. Du auch für mich. Und Ja, genau. ich danke dir vielmals für deinen ganzen Einsatz, für den ganzen Wille und Herzblut und Schweiß, den du in die Mokros hineingesteckt hast. Nicht Für dafür, die Mann. ganzen guten Ideen etc., die du da gebracht hast, für die ganze Unterstützung und Mithilfe. Ich nehme, also ich rede da auch im Namen von allen von den Mokros. Genau, ja. Weil, ja, Bro, du bist einer Ja, von unseren schön zu hören. Top-Leuten gewesen, Mann. Aber ja, ich kann dich nicht zwingen zum da bleiben. Wenn du nicht willst und nicht kannst, dann muss ich dich wohl oder übel gehen lassen. Ja. Aber es war wirklich, also, eine schöne Zeit gewesen. Ich hoffe, es hat dir auch die letzte Zeit gefallen. Jetzt mit Ausnahme von den letzten paar Wochen. Ja, als ich zurück aus dem Knast gekommen bin, hat sich irgendwie alles verändert, ja. Ja, Bro, Das ist das Problem. Das ist ein riesen Problem auch für mich, ja. Aber schade. Ja, Bro, dann wünsche ich dir ganz viel Erfolg auf deinem weiteren Weg, Mann. Ich hoffe, Ich euch wir allen hören auch. uns, wir Das hören wünschen uns wir dir hoffentlich auch. gleich mal wieder. Du kommst gerne mal auf ein Kaffee in Garage vorbei, Mann. Oder du darfst natürlich auch, du bist auch da im Anwesen immer herzlich willkommen. Dankeschön. Das Ja, werde wie ich mir gesagt, merken. ich danke dir. Ja, Bitte nimm das Beste von euch. Alles klar. Einfach 100K am Boden, Alter. Nee, das ist nicht von mir. Aber die Knarre. Ja, Bro, behalte doch. Scheiß auf dich. Das wir erbeutet haben. Ah, vielen Dank. 100K in Bar, Alter, in Grün, Bruder, ja, Mann! Ja, Mann, kein Schwarzgeld. Ja, Knarre genommen. Ja, Bro, gib dir mal Alberto wieder zurück, er soll die mitnehmen. Nein, lass stecken, Bruder. Ich Bro. brauch die nicht. Ich nehme es als Erinnerung an meinen Bruder. Alles klar. Ich brauch die nicht. Vielen Dank, hermano, Na klar. für alles. Ja, Mann, Ja, danke nicht vielmals. dafür. Vielen Dank für alles, ja. Ich wünsche euch nur das Beste. Ja, Passt Mann, ich auf dir euren auch, Bruder. Hintern auf. Komm da an, lass dich drücken, Bruder. Es hat mich sehr gefreut. Ja. Es sind schöne Zeiten gewesen, Mann, aber auch die schönen Zeiten müssen leider irgendwann ein Ende haben. Wünschen dir alles Mach's Gute. gut, Mann. Schau auf dich, Bruder. Schau auf dich, Mann. Und du weißt, Bro, Hey, es ist immer ein Platz frei da bei der Mokros für dich. Für dich Danke immer. dir. Danke dir. Mach's gut, mach's gut. Macht's besser, Mann. Ja, wir Ja, probieren's, Mann. wir hören voneinander, ja? Ja, eh. Ja, Bruder. In dem Fall pass auf dich auf, Bro. Ja, macht's gut. Ciao, ciao. Ciao, Bruder. Soll ich dich künden oder gehst du selber? Ja, du kannst mich künden. Niemand die 55 ab. Für die Familie. Verpiss dich! Hey, du Alte! Ja, der kommt da. Sehr emotional. Ja, es ist zum Kotzen, Alter. Sehr emotional, aber ich bin jetzt seit 2 Tagen da. Und darum kann ich sagen, Angst Albert eh nicht, ja. nicht zu fest traurig, weil das Leben geht weiter. Ich meine, wo Verlust gibt, gibt es wieder Gewinn irgendwo.